Ey Kevin, mach mal einen coolen Cocktail mit Rum. Sehr gerne, wir machen einen super simplen Daiquiri. Davon geben wir zunächst einmal 60ml eines weißen Rums hinzu. An der Stelle auch großen Nacken Alkohol, die uns diese Flasche zur Verfügung gestellt haben. Wenn ihr mal günstig Alkohol kaufen wollt, checkt mal an die Website ab. Dann geben wir 20ml eines Zuckersirups hinzu. Und zu guter Letzt benötigen wir auch mal Limettensaft. Davon brauchen wir dann 3cl. Einfach heftig daneben, Digga. Einfach hier. Das Ganze füllen wir jetzt mit Eis auf. Und dann müssen wir alles gut durchshaken. Das Ganze kommt in eine Kruppette und das seien wir da drin ab. Und fertig ist ein super simpler Daiquiri. Schöner Sommerdrink, den man eigentlich immer genießen kann und alle Zutaten hat man eigentlich in der Regel zu Hause. Für mehr dieser Videos drückt auch das Plus.